dem Weg die 7000 Stufen hinauf, Klimmek? Heute nicht. Ich bin für den Aufstieg nach Hoch Hrothgar nicht bereit. Seid ihr auf dem Weg nach Hoch Hrothgar? Ich bin dabei, selbst etwas dorthin zu liefern. Welche Lieferungen bringt er nach Hoch Hrothgar? Hauptsächlich Nahrungsvorräte wie Stockfisch oder Pökelfleisch, also Sachen, die lange haltbar sind. Die Graubärte kommen nicht oft raus, wenn ihr versteht, was ich meine. Und als Gegenleistung? Es gibt eine Art Übereinkunft zwischen uns. Es wäre einfach nicht richtig, für ein paar konservierte Lebensmittel etwas von ihnen zu verlangen. Das Problem ist, dass meine Beine nicht mehr so kräftig sind wie früher. Und die 7000 Stufen ihren Tribut fordern. Ich könnte es für dich machen. Wirklich? Das wäre nett von euch. Nehmt diesen Beutel mit Vorräten. Wenn ihr oben angekommen seid, seht ihr die Spendentruhe, in die ihr den Beutel einfach hineinlegt. Das war es schon. Was kannst du mir etwas über Hoch Hrothgar erzählen? Ich war schon oft im Kloster, hab mir aber die Graubärte noch nie angesehen. Ich möchte es auch gar nicht. Als Meister des Tu'um können sie jemanden mit einem einzigen Wort töten. Nicht, dass sie das vorhätten. Sie scheinen friedfertig, aber ich würde sie nicht provozieren. Gibt es etwas, worauf ich beim Aufstieg aufpassen sollte? Es gibt manchmal Wolfsrudel oder streunende Tiere, aber mit mehr hatte ich noch nichts zu tun. Nichts, womit jemand wie ihr nicht fertig werden könnte. Achtet darauf, nicht auszurutschen. Bei diesem Wetter können die Stufen gefährlich sein. Na gut, gehen wir so. Seid vorsichtig dort oben. Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Wurscht, gehen wir so. Die Graubärte können wen mit einem Wort töten. Ja, super, aber Helene Fischer hat bei ihren Konzerten auch noch keine Massaker verübt. Na gut, der war jetzt nicht lustig. So. Ja, halt die Schnauze! Oh. Das sollen Stufen sein, das sind ja eher so, wie sagt man? Das ist ja eher was für Beinbrecher. Ah, gehen wir mal weg. So. Und was bist du? Ich will nicht fragen, aber Barknar. Seid auf der Hut vor Wölfen, wenn ihr den Pfad nach Hoch Hrothgar emporsteigt. Besucht ihr die Graubärte? Das ist nicht die Art von Leuten, die gerne Besuch empfängt. Aber ich klettere sowieso nie so hoch. Manche, die die Reise auf sich nehmen, lassen Nahrung oder andere lebensnotwendige Dinge für sie da, versuchen aber nicht, sie in ein Gespräch zu verwickeln. Ja, dass sowas gibt. Was macht ihr denn da? Ich bin gerne hier oben. Ich wandle auf den Stufen, meditiere über die Symbole. Umso besser, wenn ich unterwegs ein bisschen Wild erlegen kann. Habt ihr die Graubärte Dovahkiin rufen hören? Habe ich. Es klingt sehr befremdlich, wenn die Mönche das tun. Ich frage mich, was es bedeutet. Na gut. Bis zum nächsten Mal. Ja, es war mir ein sehr lästiges Vergnügen. Ich bin sehr gelangweilt. Dovahkiin. Na, du bist ja ein fester Trottel, kannst nicht da bleiben. Naja. Nicht einmal mehr auf getötete Tiere ist Verlass, wenn's abstürzen. Naja, gut. Sorry, es ist nur ein Spiel, gell? Nur ein Spiel. Man soll halt da a bissl an Unterschied machen. So. So. Recht hast, ruh di aus. Boah, da is ja frisch. Aber siehst du, wart mal. Aber siehst du, es is ja Wildsau. Is da irgendwas? Nö, schade, da is nix. Mei, ich frei mich schon, wenn in der Steiermark wieder der Schnee fallt, wenn überhaupt wieder mal Schnee fallt. Wart einmal, haben wir die Schneebeeren überhaupt schon mal probiert? Zutaten. Wo haben wir? Den haben wir noch nicht probiert. Haben wir sonst noch irgendwo was, was wir... Na. Ich wiss ja gar nicht, wo gibt's denn noch Nierenwurz, beziehungsweise wie viel brauchst denn eigentlich, dass du die Quest dann verfolgen kannst? Ja, was weiß ich. Carita, okay. Ja, die Carita lassen wir da karitern und wir gehen weiter. Hoppa, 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 Reiter, wenn er fällt, dann schreit er. So, dann mal speichern. Jo. Oh. Na, schaut euch das an. Ha? Ja, komm, Alter. Ich mein, vor blöd Schauen wird da nix besser. Haha, der is verbuggt. Hehe. Haha. Na gut, ich geh weiter. Da müssen wir weiter. Ah, jetzt hat's die KI übernasert, wo ich bin, ha? Ah! Du kleine Mistbacken, du Schierche, komm her! Ich konnt mich nicht erinnern, dass das so viel. Boah! Ich flüchte wie eine feige Sau. Uah. Ja. Und eines schönen Tages werden wir ihm wieder begegnen. Er lässt nicht locker, schaut euch das an. Ja. Warte mal. Na, dann jetzt mal zwischenspeichern. Mir werden jetzt mal schauen, was haben wir noch dabei? Verursacht 30 Punkte Magicka-Schaden. Das hat 19 Schaden, der hat 17 Schaden. Ah. So. Und da tun wir die Heilung. Ah, Junge, mach mich jetzt net narrisch. Wart einmal. Wir brauchen dich in der Rechten. Genau. Und so. Ja, Kruzifix. Jetzt wird aber gleich narrisch, ehrlich. Da, was halt denn der aus? Das ist ja Wahnsinn. Boah! Du Daddel! Wie viel halt denn der aus? Oder wie viel teilt denn der aus, bitte? Das kann's ja net sein. Wart einmal. Ich bin verwirrt, ich bin verwirrt, ich bin verwirrt. Verwirrt, ich bin. Ja. Boah! Bist du deppert? Was halt denn der aus, bitte? Boah, ich schleich mich. Ich will nicht mehr. Aber ich glaub, der verfolgt uns jetzt, bis wir um sind, ha? Gibt's da... Der muss ja bitte irgendwie zu besiegen sein. Ich weiß das alles gar nimmer. Waffen, Waffen. Elf. Nordbogen, neun. Wir probieren's einfach. Sicher. Was halt denn der Bastard aus, bitte? Das kann's doch net sein. Boah! Hallo? Seit wann ist denn der so widerspenstig? Das kann ich mich gar net erinnern. Wart einmal. Haben wir net irgendwas? Schriftrollen, Zaubertränke, Bekleidung, Waffen. Jetzt heilt sich das Arschloch wieder. Uah, ich bin a bissel zu blöd für das, ha? Schaut fast danach aus. Mit was könnte man den vernichten? Ha, ich hab a Idee. Ich müsste... Ja, da ist das Schloss, aber der ist mir noch immer auf den Fersen. Ich dät do gern in Ruhe einigeh, du kleiner Depp, du. Wart einmal. Na. Ich geh mal auf Tab, Magie. Ja, renn, renn, Mädel, renn. Au! Scheiße, und die eine Robe hab ich angelegt, gell, ich Trottel. Wart einmal, vielleicht. Uah. Wo hammer denn die Tränke? Da, Zaubertränke. Schwaches Gift. Das Koma. Wundertrank der Stärke, okay. Frostresistenz. Ausdauer, ich brauch Magicka, da. Nein, du haust mich net, ich hau die. Hoppa! So, wieder zurück zu den Tränken. Den kriegen wir schon irgendwie. Magicka. Hupsa! Na, brauchst gar net so deppert springen, du Depp, du. Ja! Kleine Mischpochen, du Schiercher. So. Yippie! So, kannst du mal deine Hände wegstecken, Mädel. Passt. Und das nächste Mal, jetzt haben wir da uns so schön durchgequält. Und das nächste Mal werden wir den guten Herrn einen Besuch abstatten, werden die Vorräte ablegen und dann Schrifttafel. For years all silent, the Greybeards spoke one name. Diva Septim Stripling then was summoned to Hrothgar. They blessed and named him Dovahkiin. Ja. Es hat's wahrscheinlich eh besser benannt wie ich in Englisch. Das einzige Englisch, was ich kann, ist das Schulenglisch vor über 20 Jahren. Und offen und ehrlich gesagt, ich schäme mich nicht einmal dafür. Ich böses Kind. Zutaten. Essen. Sonstiges. Da, Klimex-Vorräte. Sehr gut. Und das nächste Mal werden wir uns dann mit den Weißschamhaarigen abärgern. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Und bis dahin,